Hallihallöchen, hier ist wieder euer Rupi. Recht herzlich willkommen zu einem neuen Unboxing. Und zwar haben wir hier den neuen Belch & Barf Power Dragon. Der neue Kotz- und Würg-Power-Drache mit Rolling Flame Attack, beziehungsweise Rollangriff mit Flamme. Da bin ich doch mal sehr gespannt, wie die Flamme aussieht, ob es da überhaupt eine Flamme gibt. Kann mir überhaupt nicht vorstellen, wo hier irgendwie, irgendwo, irgendwas flammen soll. Außer meine Leidenschaft für diese Drachen. Oh Mann, und ich habe hier auch noch die alte Figur stehen, ja, mit seinen beiden hier Hackköpfen, ja, und das habe ich auch noch nicht ausgepackt. Hei. Also seht's mal nach, wenn nicht alles regelmäßig kommt, beziehungsweise der Reihe nach, ich mache das bunt gemischt durcheinander. Und ich habe ja auch noch viele andere Figuren zum Auspacken, außer Drachenzähmen leicht gemacht. Ihr wisst ja mittlerweile, es dauert alles ein bisschen, aber es kommt definitiv auch alles. Bin noch ein bisschen kaputt von meinem gestrigen Unboxing von Mega Toothless. Ihr wisst ja, das Video geht über eine Dreiviertelstunde. Und an einem Dreiviertelstunden-Video sitzt du eigentlich einen ganzen Nachmittag. Komplett 4 oder 6 Stunden. Glaubt man gar nicht, was da für Arbeit drin steckt, ne? Das geht gar nicht hier so hoppla hopp dich. Drum dauert's halt auch immer ein bisschen, weil man hat ja auch noch neben den Videos irgendwo ein Leben. Habe ich das überhaupt? Okay, also Leute, hier Kotz und Würg, der wahnsinnige Zipper in seiner neuen Actionform. Bin ich wirklich gespannt. Lasst uns den mal hier anschauen. Hier, Verpackung wie gewohnt, ohne Zahn und Hicks. Tolle Abbildung. Hier das Logo, How to Train Your Dragon 2, Drachenzähmen leicht gemacht 2, natürlich von DreamWorks. Dann haben wir hier natürlich Belch & Barf Power Dragon. Das Ding ist ab 4 Jahren empfohlen. Wir haben hier den Rollangriff mit Flammen in verschiedenen Sprachen und hier haben wir eine Abbildung. Und das ist interessant, ne? Ihr seht neben den bewegenden Köpfen oder rollenden Köpfen auch noch diese, ja, wie so Funken, ne? Dieser helle Kreis hier. Und darum denke ich mal, wird der Kopf leuchten oder so irgendwas? Oder ein Auge? Boah, hab keine Ahnung, bin wirklich gespannt. Das Ganze ist natürlich von Spin Master. Hier auf der Seite haben wir wieder ein schönes Icon. Von Kotz und Würg, dem Power Dragon. Auf dieser Seite haben wir genau dasselbe. So, dann schauen wir mal hier auf die Rückseite. Und hier seht ihr das schon ganz wild. Rollangriff mit Flamme, Rolling Flame Attack. Und hier, ne, das liebe ich immer. Fall an mit rollende Flammen. Das ist so geil. Ja, also wir können irgendwie die beiden Köpfe hier, die Hälse bewegen. Wir können den Schweif, den Schwanz, den Doppelschwänzigen nach hinten irgendwie klappen. Wir können die Flügel seitlich aufklappen. Und dann rollt der hier auch noch wie ein Wahnsinniger durch die Halle. Also bin ich echt gespannt. Und dann haben wir hier noch eine Abbildung von weiteren Actionfiguren. Hier Hakenzahn, ohne Zahn, mit Zahn, Wolkenspringer. Dann haben wir hier Schädelbrecher, Skullcrusher, den neuen Kronkel, die neue Kronkel, das Fleischklöpfchen. Dann haben wir hier den leuchtenden ohne Zahn, Madame Sturmpfeil und eben hier der neue Kotz und Würg. Mit Rollangriff und Flamme. Hey! DreamWorks Logo, Spin Master und hier die üblichen Verdächtigen. Nicht für Kinder unter 3 Jahren geeignet, CE-Zeichen, das Löwen-Logo, der grüne Punkt und dieses immer noch für mich ominöse Zeichen. Ein paar von euch haben gemeint, das wäre das Zeichen für Wasser, also sprich, dass die Figur nass werden kann, ohne dass was passiert. Keine Ahnung. Ah, und da haben wir hier natürlich noch die Unterseite, mehr oder weniger die Bedienungsanleitung für unseren Drachen hier. Also Abbildung 1, was haben wir hier? Aha, hier unten am Bauch befindet sich ein Ein- und Ausschaltknopf, ne, rot gekennzeichnet. Und das hier, diese Klappe, das ist das Batterienfach, wie ich mir denke. Dann, aha, hier sehen wir die ganzen Bewegungsformen, die es gibt. Also, wir können die Köpfe bewegen, wir können den Hals bewegen, wir können die Beine bewegen. Ho! Und natürlich auch den Schweif, den doppelten Schwanz von Kotz und Würg. So, was haben wir hier? Aha, okay, naja, wir können ihn rollen. So, und da bin ich mal echt gespannt. Und was soll mir jetzt die Nummer 4 sagen? Da ist ein Knopf an der Seite. Können wir dann irgendwie, wenn wir den Drachen auseinanderklappen, irgendwie so, was weiß ich, arretieren, dass der auch so bleibt?
Geheimnisvoll, geheimnisvoll. Wir werden es gleich sehen. Ja, den Drachen nehmen wir uns gleich näher unter die Lupe. Was haben wir hier noch alles stehen? Das ist neu. Schwarz mit grün. www.spinmaster.com. Service. Also, Kundenservice, klasse, für Deutschland. Falls ihr Fragen habt zu Spinmaster-Produkten, könnt ihr da anrufen. Alles klar, schön, schön. Also, und ihr wisst ja, ihr braucht, wenn ihr den Drachen hier rausholt, diesen Karton, diesen Aufsteller, das Display nicht kaputt machen. Ihr könnt dieses Teil mit dem Drachen einfach rauslipfen. Oh, das war wieder halber Schwäbisch, ne? Rauslupfe, Luft ziehe, herausheben. Ja, so, und ihr seht ja, hier haben wir Klebestreifen an den Seiten und die müssen wir einfach nur aufschneiden und dann können wir das ganze Ding hier rauslupfen. So, hey, Cuttermesser! Heute darfst du wieder schneiden! Frei! Wuhu! Ja, da freut sich's Cuttermesserle. Drum schneiden wir auch ganz schnell auf. Hier. Und dann hier kannst du auch nochmal schneiden. Haha! Und dann hier haben wir auch noch ein Kleberchen. Zack! Haha, klasse. Oh, hier habe ich was gesehen. Eine Gebrauchsanweisung. DreamWorks, How to Train a Dragon 2, Belch and Bath, Power Dragon. Instructions, Bedienungsanleitung. Also, hier seht ihr, so sieht er aus, wenn er auseinandergeklappt ist. Aha. Okay, mal aufklappen. Hier, das ist das Batteriefach an der Unterseite am Bauch. Da braucht ihr diese kleinen Knopfzellen. Wenn ihr die einzeln kauft, da sind die arschteuer. Oh, habe ich arschteuer gesagt? Ich meinte arschteuer. Müsst ihr gucken, dass ihr ein ganzes Set kriegt, dann sind die ganz, ganz billig. Okay, also, was haben wir hier noch? Das ist die Beschreibung von hier unten, nochmal ganz, ganz groß. Also, schaut euch das nochmal an. Hier, Bauchunterseite. Da habt ihr einen Schalter, wo ihr ihn an- und ausschalten könnt. Und ich denke mal, ja, dann leuchtet hier irgendwo irgendwas. Ne? Dann hier Nummer 2, das Auseinanderklappgedöns. Dann haben wir hier die Nummer 3, das Rollgedöns. Und dann Nummer 4, das Feststellgedöns. Döns. Warum muss ich jetzt an Döner denken? Oder Fleischkichle? Wisst ihr, was Fleischkichle sind? So, also, wir haben jetzt die Kleberchen aufgeschnitten. Das heißt, wir können den jetzt hier rausnehmen. So, seht ihr das? Geht wunderbar. Das heißt, die Schachtel bleibt euch erhalten. Ihr braucht es nicht kaputt machen. Und wenn ihr euch mal irgendwann von diesem wunderschönen, formvollendeten Kotz und Wirk trennen wollt, dann könnt ihr den hier wieder schön reinsetzen und auch wieder in diesen Karton neistecken, neimache, hineinstellen. Also, auch er ist natürlich wieder mit einer schwarzen Schnur hier befestigt. Finde ich toll, dass man hier extra so ein Plastikteil hier angefertigt hat, damit der besser hier drin steht und nicht rumkippt. Sehr schön. So, also hier haben wir die Schnüre, die Knoten, die Schnirle, die Bändel. Was ich hoffentlich aufkrieg. Hey, ja wunderbar. Das geht ja klasse. Und der hier ist ein bisschen enger. Brauche ich vorhin Schraubenzieher? Sonst ist es zu eng. Okay, hallo. Das liebe ich. Das ist doch toll. Bestens. Also. So. Das zur Seite. Geschwind hier putzen, weil der Karton krümelt. So. Das ist Fräulein Wedel. Hallo, Fräulein Wedel. Zum Glück bin ich nie ganz allein in der Halle. Okay, also. Dann haben wir hier noch so ein Gummiband drumrum. Das mache ich auch gleich weg. So. Jetzt schauen wir uns mal an. Unseren Kotz und Wirk. Also die Beine hier sind transparent. Das ist ja mal erstaunlich. Und die könnt ihr tatsächlich bewegen. Oh, schaut mal. Fast um 360 Grad. Hier am Knöpfchen könnt ihr nicht weiter drehen. Ist ja der Hammer. Also extrem bewegliche Beine. Oh, das Vorderbein könnt ihr sogar 360 Grad drehen. Wow, okay.
Die hier natürlich auch auf der anderen Seite. Ist ja klar. Das transparente Grün kommt schon wirklich gut, muss ich sagen. Auch die Flügel sind ein bisschen transparent. Ne? Ihr seht meine Hand. Wo habe ich eigentlich die Taschenlampe? Hier habe ich die Taschenlampe. Halte ich mal dahinter. Seht ihr das? Kann da durchleuchten. Auch die Füße seht ihr hier wunderbar transparent. Okay, also das ist cool. Und auch die Köpfe sind transparent. Könnt ihr sehen? Ja, kann man sehen, ne? Okay. Frag ich mich doch, warum man nicht gleich den ganzen Drachen hier transparent gegossen hat. Ja, hier wieder die Schrauben, die sind ein bisschen unschön. Das ist das, was ich an Actionfiguren nicht unbedingt bevorzuge. Dann natürlich auch hier dieses Gelenk, ne? Das kann einen optisch stören oder auch nicht. However, so, dann haben wir hier diesen, ja, oh, kaum drauf gedrückt. Schaut mal, ich drücke hier drauf und blöng, fliegt der ganze Drachen auseinander. Ist ja cool. Achtung, ich mach's nochmal zusammen. So, und nochmal, hier drauf drücken und blöng. Cool, und wenn er den Flügel hochklappt, seht ihr das? Da kommt der Kopf mit. Und wenn er den Flügel hochklappt, da kommt der Schwanz noch mit. Ist ja witzig. Also, nochmal draufdrücken. Klöng. Ist ja echt witzig. Okay. Und die Flügel halten das dann quasi wieder ein bisschen zusammen. Also die kommen auf Zeug. Drück nochmal. Blöng. Also, witzig. Ja, das schauen wir uns gleich noch ein bisschen besser an. Jetzt will ich erstmal gucken, was ich hier alles sehe. Also fangen wir mal bei den Köpfen hier an. Die könnt ihr übrigens auch bewegen, ne? So ein bisschen hoch und zurück. Also nicht wirklich extrem, aber doch ein bisschen. Muss ihn aber doch mal auseinanderklappen. So. Damit die Flügel hier nicht stören. Also die Köpfe hier sind beide genau gleich. Exakt gleich, würde ich sogar sagen. Die Zunge hängt beiden genau gleich aus dem Hals. Ja, das finde ich, hätte man jetzt auch ein bisschen anders machen können, oder? Ich halte die mal übereinander, könnt ihr das sehen? Hier hat man also einen Kopf produziert und den hat man eben an beiden Hälsen hier angebracht. Dafür sind die Köpfe eben transparent gegossen, aber man hat hier hinten bei den Hörnern noch ein bisschen braun drauf gesprüht. Und der Kopf sieht gar nicht schlecht aus. Hier die Stacheln, die hier hochgehen, zu den Hörnern hier hinten, das sieht gut aus. Auch die Augen sind schön gemalt mit den Pupillen. Die Pupillen extra noch schwarz reingemalt, das finde ich gut. Dann die Zähne weiß bemalt, die Zunge in einem Rosa. Ja, und wie schon gesagt, ihr könnt ihn ein bisschen nach vorne klappen. Oder nach hinten, je nachdem, wie ihr es haben wollt. Mehr geht's nicht. Oder geht's noch weiter runter? Nee. Also nur ganz, ganz wenig beweglich. Aber Köpfe kotz- und wirktypisch. Dann geht's hier am Hals weiter. Mit den Zipperstacheln. Auch hier ist man ganz leicht mit rüber gegangen. Über das Grün hier. Man hat hier ein ganz leichtes Muster in den Hals modelliert. Also nichts Aufwendiges, jetzt nicht irgendwie besondere Schuppen oder sowas, sind einfach nur Unebenheiten. Ja, und dass der Hals hier nochmal dick wird, kurz bevor der Kopf anfängt, ja, naja. Dann kommen wir hier an was richtig Unschönes, das ist dieses Gelenk. Aber mein Gott, wie willst du es anders machen, ne? Wo ihr dann den Kopf einklappen könnt und wieder runter. Geht aber nur in Verbindung mit diesem transparenten Flügel hier. Ja, Rücken, genauso wie der Hals, ein ganz leichtes Muster. Hier die Stacheln bis zum Schweif. Dann kommt hier auch wieder ein kleines Gelenk. Und dann kommt hier dieser doppelte Schweif, ebenfalls mit diesen Stacheln. Auch hier wurde ein bisschen braun drüber gesprüht. Alles ganz, ganz einfach gemacht, ne? Also nichts Weltbewegendes. Die Unterseite hat man hier mit so einem Cremegelb besprüht. Ja, ich komme mit der Kamera gar nicht mit, sorry. Ja, hier zieht sich auch über den Bauch. Hier sehen wir das Batteriefach, das wir ebenfalls rausschrauben können. Hier haben wir den Ein- und Ausschalter. Das schauen wir uns gleich an, wie der leuchtet. Hier seht ihr wieder Scharnier von den Hälsen und auch die sind bis hoch, bis zu den Köpfen noch besprüht. An der Unterseite von den Köpfen seht ihr noch ein paar, so Hautunebenheiten, so kleine Stacheln.
Ja, typisch für diese Actionfiguren eben, ne? Dann haben wir hier die Flügel. In die Flügel hat man auch ein einfaches Muster hier reinmodelliert. Ihr seht auch diese kleinen rundlichen Vertiefungen hier. Ansonsten netter Flügel. Viel zu klein für den Drachen, aber absolut okay. Wie schon gesagt, transparent. So, hier nochmal schön zu sehen. Okay. Und ihr seht hier eben auch die Scharniere, wo die Flügel sich bewegen lassen. Also, so sieht es aus. Was haben wir hier denn für eine Größe? Ich messe es mal geschwind. Geöffnet hat unser Zipper eine Länge von circa 22 Zentimetern. Wir haben eine Flügelspanne von etwa 30 Zentimetern. Und wenn ich das Ganze hier wieder zusammen mache, dann ist es kompakt. Dann haben wir hier eine Breite von 16 Zentimetern oder eine Länge und eine Breite. Ihr seht es ja, der ist dann relativ schmal. Wenn ich hier unten messe an den Vorderbeinen, weil die sind am breitesten definitiv, sind wir hier bei 8 Zentimeter. So sieht's aus. Also, jetzt stelle ich den hier mal in die Mitte, gehe ein bisschen zurück. So, und ihr wisst, was kommt. Ich drehe ihn nochmal für euch. Dann könnt ihr euch von jeder Seite nochmal anschauen. Also ist auf jeden Fall sehr originell, ja, dieser runde Kotz und Wirk in seinem Rollangriff. Das ist ja echt, also echt originell. Hätte ich mir nie gedacht, dass sich die Hersteller sowas hier einfallen lassen. Aber sieht schon wirklich witzig aus. Also macht sich auch gut im Regal, kann ich mir vorstellen. Und die transparenten Teile, ne, die Beine und die Flügel hier, das kommt schon gut. Die Köpfe natürlich nicht zu vergessen. So, und jetzt werde ich den mal auseinanderklippen. Blöng. So. Dann drehe ich den auch noch mal. So sieht es aus, wenn er auseinander ist. Okay. Leute, also die lassen sich Zeug einfallen. Das ist schon echte Knaller. Aber gefällt mir gut. Sieht klasse aus. So. Okay. Na. Jetzt will ich den natürlich leuchten sehen, ne? Das ist ja wohl auch klar. Hier haben wir unseren Schalter. Ich mache ihn mal an. Was sehe ich? Sehe ich was? Leuchtet hier irgendwas? Ah! Ah! Gerade hat was geleuchtet. Moment, seht ihr das? Wenn ich das bewege, dann leuchtet dem sein Auge hier. Okay. Und wenn er einfach nur steht, dann leuchtet es nicht. Also in dem Moment, nehme ich mal an, wo der rollt, wird der Kopf hier aufleuchten. Das erinnert mich gerade extrem an die Predator-Sauce von McDonald's. Dieses Ei, wo ihr schütteln müsst, damit er leuchtet. So kommt mir das hier auch vor. Also sobald ich den hier bewege vor der Kamera, leuchtet das Auge. Sehr schön zu sehen, aber auch nur in dem einen Kopf hier. Jetzt halte ich ihn ruhig, aber es leuchtet immer noch. Ah, schwer am Flackern. Dann stelle ich den nochmal hier hin. Und jetzt leuchtet er nicht mehr. Ist ja interessant. So. Ah, sobald ich den drehe, fängt es an zu leuchten. Wenn er gerade steht, leuchtet es nicht. Wenn ich ihn kippe, dann fängt es an. Drum auch die flammende Rollattacke. Jetzt ist mir das klar. Leute, da muss man erstmal drauf kommen. Leuchtet nicht. Leuchtet. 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 Ja,
Ist ja klasse. Liebe Zeit. Okay, also, dann mache ich das mal zusammen und leg mal hier die Beine an. So, okay. Bleibt der so stehen? Ja. Das sieht ja irgendwie schon ein bisschen krank aus, ne? So, hier, oh weia, Kotz und Würg. Was hast du getan? Also ganz ehrlich, wenn er so liegt, sieht es aus wie ein toter Drachen. Moment, Korrektur. Wie ein leuchtender toter Drachen. Ist ja klasse. Also sobald der liegt oder schräg steht, fängt er an zu leuchten. Sobald er aufrecht steht, leuchtet hier nichts mehr. So, jetzt Achtung. Ja, jetzt lasse ich den mal hier rollen, ne? Müsst ihr anschubsen, aber ihr werdet hier nicht viel sehen, weil die Rollfläche hier ist ziemlich kurz. Achtung und... Oh, das war nix, das war zu wenig. Nochmal und... Flop. Habt ihr was gesehen? Und... Nochmal. Wumm. Das ist ein Scheiß. Leute, ist das ein Scheiß. Jesus Christ! Oder wie die Amis immer sagen, oh my gosh! Okay, also ja, die Füße haben sich noch ein bisschen weiter nach oben gebogen. Das ist ja echt extrem. Ja, Leute, was soll ich sagen? Rolling Flame Attack, die rollende Flammenattacke oder Rollangriff mit Flamme. Ja, wenn ihr dieses Teil nimmt und durchs Zimmer über den Boden rollen lasst, dann rollt der. Aber das Lichtchen hier ist wirklich im Rollen nur ein ganz klein wenig zu sehen. Also das hier sieht natürlich wesentlich spektakulärer aus, als es dann letztendlich ist. Ich tue jetzt mal das Licht hier ein bisschen dämmen. So, das auch noch ein bisschen weg. So, da könnt ihr schön sehen, ne? Also, wie schon gesagt, nur der eine Kopf leuchtet, nicht mal zwei Köpfe. Das finde ich ein bisschen jämmerlich. Wenn dann wenigstens auch noch die Beine hier leuchten würden oder der Flügel ein bisschen, ansatzweise, ist ja alles möglich. Dann wäre das schon ein bisschen effektiver gewesen. Aber so, das hier, das ist schon ein bisschen schwach, ganz ehrlich. Also, manchmal denkst du dir, die versuchen auf Teufel komm raus, hier noch irgendwas in ihre Actionfiguren hier rein zu interpretieren, was sie machen können. Und stoßen langsam aber sicher echt ein bisschen an ihre Grenzen, zumindest in dieser Form hier. Also das ist mein Eindruck. Ich bin jetzt nicht enttäuscht, nicht falsch verstehen. Für mich ist das hier definitiv eine sehr schöne Aufstellfigur, ob die jetzt leuchtet oder nicht, ob die jetzt rollt oder nicht, ist mir vollkommen wurscht. Aber von der Figur her finde ich diesen Kotz und Würg wirklich interessant, eben weil er eine außergewöhnliche Form hat, ne? Dieses Runde hier mit den Flügeln in der Mitte finde ich schon mehr als originell. Er ist auch für die Drachenserie hier gesehen nett gemacht. Das ist auch absolut okay. Mehr Anspruch habe ich daran gar nicht, ne? Also man kann schon seinen Spaß damit haben, wenn das Vieh hier durch die Wohnung rollt, vor allem wenn ihr noch einen Hund habt, der sich den dann schnappt und sofort zerbeißt. Stelle ich mir besonders lustig vor. Da wird sich dann zeigen, wer gewinnt, Hund oder Kotz und Würg. Vielleicht macht der Hund dann hinterher auch Kotz und Würg. Man weiß es nicht. Man wird sehen. Unter Umständen. Aber ist ein schönes, wildes Spielzeug. Macht auch auf mich jetzt von der Festigkeit, von der Beschaffenheit eigentlich einen recht soliden Eindruck. Also wenn der euch runterfällt, wenn der ein paar Mal durchs Zimmer rollt, denke ich nicht, dass irgendwas abbricht oder kaputt geht. Allerdings würde ich ihn jetzt vielleicht nicht über den Steinboden rollen lassen, weil ihr A, die Farbe abreibt und B, unter Umständen doch die Füße hier brechen können, beziehungsweise die Zehen. Denn das ist schon festeres Plastik. Also nicht ganz hart, nicht ganz fest, aber ich denke mal auf dem Steinboden, wenn es dann noch auf eine Kante rollt oder so irgendwas, kann da schon unter Umständen was abbrechen. Also ich würde sowas echt definitiv nur
im Wohnzimmer, auf dem Wohnzimmerboden oder auf dem Teppich benutzen. Sonst jetzt nicht unbedingt. Dafür wäre mir die Figur auch einfach zu schade. Also, so sieht das Ganze aus. Hier haben wir natürlich auch wieder unsere Prägungen, die Stempel drauf. Was haben wir hier? Die Nummer 66574. Dann Copyright 2014, DreamWorks Animation, Made in China. Und Copyright SML. Okay, dann hier das CE-Zeichen. Und hier steht sogar nicht im Hausmüll entsorgen, sondern im Sondermüll. Aha, wahrscheinlich wegen den Batterien. Ja, also, ihr Lieben, schon wieder viel zu viel geredet. Hier seht ihr nochmal unseren Kotz und Wirk in gerollter Form. Finde ich wirklich originell, gefällt mir gut. Auch dieses Gimmick, dass er auseinanderklappt. So, auch das finde ich witzig. Mehr hätte es für mich gar nicht gebraucht. Natürlich, dieser leuchtende Kopf ist noch ein Gimmick. Die Beweglichkeit von den Beinen ist toll, die Beweglichkeit von den Köpfen, ja, ich drücke es jetzt mal ganz nach vorne, also mehr ist es nicht, mehr geht nicht, ja. Das ist das höchste der Gefühle, hier klappe ich es nochmal zurück, ja, mehr geht hier nicht. So haben die beiden Köpfe eben, ja, eine leicht unterschiedliche Haltung, aber mehr ist es tatsächlich nicht. So, ansonsten wie schon gesagt, der Drache an sich gefällt mir gut. Typisches Actionspielzeug von Spin Master zur Serie How to Train Your Dragon 2, Drachenzähmen leicht gemacht 2. Okay. So, nochmal schön hier hinstellen. Also Leute, das war's. Das war mein Unboxing zu Belch & Barf, Kotz und Wirk, Power Dragon, Rolling Flame Attack, der Rollangriff mit Flamme. Ich bin gespannt, was ihr zu diesem Drachen meint. Schreibt mir es gerne unten in die Kommentare. Wie schon gesagt, nettes Actionspielzeug, nicht zu viel erwarten. Nicht auf einem festen, harten Boden rollen, meiner Meinung nach. Sonst kann unter Umständen was kaputt gehen. Und wie schon gesagt, wenn es dann so Schlieren gibt, wenn die Farbe abreibt, das sieht dann vielleicht nicht mehr allzu schön aus, wenn ihr den Drachen in eure Vitrine oder auf den Schrank stellen wollt, wie auch immer. Sammlern würde ich eh nicht empfehlen, diese Figur allzu oft umherzurollen. Allen anderen kann ich sagen, habt Spaß, ist ein Spielzeug, rockt die Bude. Jeder Hund wird ausflippen, wenn er das Vieh hier durch die Gegend rollen sieht. Oder auch wegrennen, keine Ahnung. Ihr werdet's ja unter Umständen sehen. Also Leute, habt Spaß am Spielen, habt Spaß am Sammeln. Ich bedanke mich fürs Zugucken. Viele liebe Grüße an meine Abonnenten. Danke für die vielen Mails. Ich bleib dran. Ich sag ciao, tschüss. Bis zum nächsten Mal. Euer Rolling Rupi.